Ich will meine Seele tauchen in den Kelch der Lilie hinein. Die Lilie soll klingend hauchen, ein Lied von der Liebsten mein. Das Lied soll schauern und beten wie der Kuss von ihren Mund, den sie mir einst gegeben und wunderbar süßer stimmt. Das Lied soll schauern und beten wie der Kuss von ihren Mund.